Okay, Leit, dann en Song von allan in Level 4. Kann grad noch schlimmer werden. Pass auf. Moni. Laufst du damit? Was hast du da hinten? Ach, hier. Pass auf, da komm ich hol. Hey Kumpel, kennt du mich? Alles Schlechte kommt von oben. Hey, da fliegt er. Der Trottel. Da dahinter. Gut versteckt. Und wir suchen natürlich wieder drei Schlüssel. Oder ein Teil vom heiligen Kronenzepter. Bei der bleibt schon rund umeinander. Energiezellen. Vielleicht gleich die erste Key, ha? Mit ein bisschen Glück. Oder muss ich tippen? Das war was. Da hinten hab ich so Munition oder was? Ja, fix. Er geht weiter. Alter, mein Warp. Rote Tech-Pfeilen. Wobei, gibt noch was. Oh Gott. Wenn ich runnerknall, dann bin ich fertig, oder? Fertig mit der Welt. Der sollt am besten nicht auf die Schnauze fallen. Oh Gott. Bin noch nicht mal über die Brücke gekommen. Hey, wenn ich da springe, wo geh ich dann da hin? Der meiner. Und? Geht dann genau da her und dann? Da hat er Schicht im Schacht, nicht ernst. Wobei jetzt zu meiner Linken. Da war doch was. Eigentlich. Oh Scheiße, liegt er das? Wo spring ich da hin? Genau da her. Ja, Buam, Dramatik. Wobei der Sprung da, der wird ein Kunststück. Also, tu eins auf die Trümmer, verzieh di freiwillig. Oh, Scheiße, macht eine Bergtour. Für einen depperten Rucksack. Der Blasterdepp. Die Ultra-Gesundheit. Möcht ich unbedingt haben. Wobei, verdrungen hat das. Die Ultra-Gesundheit. Was das Gute is, ich darf den Blödsinn nochmal springen. So, der Meistersprung. Hat der Level nicht geheißen Ruinen? Sind irgendwelche Ruinen? Wir springen durchs Gebirge. Pass auf! Bin ich da oder wo ich da mit? Na gut, da war ich schon. Da liegt der Tote. Und jetzt, oh Gott, der Sprung da. Gemeistert. Der Level 8 Key. Aha. Also, bumm, klar, sonst is. Ein Key hab ich. Der Level 8 Key. Und zwei fehlen noch. So, fragt mich nicht. Ich kenn mich ja nicht aus. Pass auf, gut is da oben. Siehst du was? Nix, oder? Wo ich grad fragen, da unten. Also Energy nix vorhanden, oder? Soll mir recht sein. Komm, macht nix. Da gehen wir hinten wieder ab. Hätt ich gemeint. Aber wie gesagt, da hinten hab ich das Blindspiel. Halt ich mich tapfer. Im Moment noch. Hallöchen. Was hast denn du? Was ist denn das für ein Vieh? Bin ich sauer? Wahrscheinlich, oder? Bei der sauer. Wenn mir jemand in die Schnauze geschissen hat. Fix. Alter, da wird's wieder e bissel weitläufiger. Und die noch lastiger. Maul. Komm, ich komm gleich. Ich muss mich noch e bissel umschauen. Paar Dinos ausknipsen. Ich hätt gedacht, zum Haufispringen. Eher net, oder? Was haben wir da wieder, Teufel? Pass auf, mein Warp. Ja gut, räum ab. Am besten so viele Leben zusammenkratzen wie möglich. Da kann die Hoffnung scheitern. Alter, ja, da bin ich schon. Ja gut, die Ultra-Gesundheit hab ich gar net gebraucht. Kugeln. Ja, pass auf. Es geht da um. Wo steht da drin? Also, hier, der Kasperl. Der Mister Gorilla. Ja, ich bin da einer. Und sieh doch. Eine Frage in die Runde. Seid ihr alle brav? Ich würd sagen, wenn ich den Schalter betätige, dann nimmer. Dann drehen alle durch. Alter, blast aus. 100 Schuss, mehr net, oder was? Alter, weggeblastert. Jeder Außerirdische. Zurück auf den Mond geschickt. Steht der Weg zum ersten Key. Oh Gott, das. Ja, die voll die Breitseiten. Alter, weg mit dem Messer. Wer war der Schuft? Ja, zumindest sie. Und was sagst du? War das elegant? Elegante Lösung mit dem Bogen. Aha, ich seh ihn schon. Mein zweiter Key. Ungeleer. Das sin grad bleihaltige Argumente. Mann, das sagt nix. So, spart euch die Worte, pass auf. Key Nummer 2. So, da fehlt mir grad noch ein Key. Und der Teil vom Chronozeptor. Pass auf. Da geht's schon aus, ja, bitte, du Wahnsinns. Pass auf. Da bin ich eini. Hinten hab ich einen Key gefunden. Den hab ich wieder abgeknallt. Wobei, ich muss da oben her noch. Ich seh schon. Der gibt nicht auf. Der Oscar. Zefix. Ich wollt grad fragen, wie ich umkomm. Ja, pass mal auf zum Orientieren. Hey, da hinten geb ich wieder raus. Ja gut, ein Meter um mich. Und nach droben. Aber wir müssen jetzt mit hinten. Was hast denn da? Also, da bin ich immer. Ich hab einen fetzigen Soundtrack. Fetz dummi. Wobei, da hinten war ich noch nicht. Wer so lästig? Was war das? Pass auf, der blast das alle. Wer hat mir noch nicht durchbrennt? Ja, blöde Hamminig. Das ist ein Seuchenvogel. Öffne mir die Nummer. Muss ich aufpassen, gell? Dann verliere ich den Überblick. Hey, Big Boss, er trifft die gut. Keine Kugel mehr. Moment, Kumpel, gleich gehn mer raufa. Wenn ich Kugel hab. Teleporter. Da hinten war da was. Jawohl. Dann die Knarre. Wie spring ich da oben? Hey, ich sag, do unten kenne mer nimmer aus. Ich weeß gar net, wo ich anfangen soll. Schau mol do rein. Das könnt die Minigun sei. Bei der Schulter. Die rennen all. So, das Gute is, do darf ich noch mehr Vieh. Wenn ich wüsst, wo das war. Ja, was is denn das? Teleporter? Ich freu mich. Der hat ja keinen Plan mehr. Ich renn grad do drauf zu, gell? Aber bumm. Ein Key. Ja, super, schön. Ja, für die Goodies. Ich glaub, do muss ich flott sei. Flotter als ihr. Wie bin ich do raufgekommen? Hello, friend. Der wundert sich auch schon. Ich glaub, die wird bedrohen. Wer denn da so? So, hier doch. Ehrlich gesagt kann er mich gern haben, die dumme Sau. Alter, wer der Schweinepriester? Der Bond. Key? Nein. Speicherpunkt. Hey, wo, da gibt's en Key. Die Ruinen. Aha. Der magische Pfad, wo geht der hin? Disco-Pfad. Wahrscheinlich führt er mich zu der Kanone. Hängt das da drüben? Der Granatwerfer, geil. Da könnt ma auch draußen gehen.